Willkommen bei BySpares. In diesem Video erklären wir, wie Sie Universalstaubsaugerbeutel verwenden. Oder Sie eine günstige Alternative suchen, können Ihnen diese Beutel helfen. Ihr Design erlaubt die Nutzung in einer Vielzahl von Geräten. Behalten Sie einfach den Pappdeckel Ihres alten Beutels. Sollte die Pappe beschädigt sein, nehmen Sie diese als Vorlage und schneiden neu aus. Kleben Sie den Pappdeckel richtig herum auf den Beutel und benutzen ihn wie gewohnt. Diese Qualitätsbeutel verfügen über eine 5-lagige Mikroporenmembran, die verbesserte Feinstaubfilterung und stärkere Saugleistung ermöglicht. Besonders für Asthmatiker und Allergiker geeignet mit bester Leistung bei optimaler Saugkraft und günstigem Preis. Die Beutel in 5er-Packs haben eine 50 mm Öffnung und Maße von 257 x 353 mm. Alle benötigten Ersatzteile finden Sie auf BySpares.